Kessel verbrennen. Das lassen mer alles. Passt, die lassen mer hier liegen. Das Tierfett lassen mer da. So. Damit man mir nicht nachsagen kann, ich würde mich nicht um die Dame kümmern. Boah, ich hab das noch nie gemacht mit dem Bogen. Na, schau mal. Ja, Erfahrungspunkte müssen wir hier auch sammeln. Was ich mir demnächst auch angewöhnen muss, dringend sogar, ja, hier ist die Pelzjägerhütte. Was ich mir auch angewöhnen muss, dringend: Kartieren. Endlich mal. Mal schauen, ob ich das hinkrieg. Naja, das Wetter würde passen. Ja! Geil! Voll geil! Haha, du Arsch! Mit mir nicht mehr. Das ist jetzt nicht Ihr Scheiß Ernst. Ja, was anderes fällt mir jetzt grad nicht ein, ehrlich gesagt. Als hier im Schutz des Dunkeln ein bissel herumlaufen. Ja, der Lagerkoller, der wird noch zu einem Problem. Sag, Spiel, habe ich dich irgendwie beleidigt? Ah, zahlt sich gar nicht aus, ich habe kein Dings mit. Christi zurück zu einem weiteren kleinen Video zur Zukunft des Kanals. Wenn ab Juni Mass Effect 3 und Staffel 5, das Sandbox von The Long Dark, ein Ende gefunden haben. Wie im Community-Beitrag von vor kurzem schon mal beschrieben, setze ich Fallout 3 eine Weile aus und bringe 30 Minuten Let's Play-Folgen viel, viel später, werde diese dann in den Sendeplan einarbeiten. Und das Ganze hat einen großen Vorteil, jetzt zwar nicht für dich, aber für mich. Ich kann aufnehmen, wenn ich Lust und Bock dazu habe, so wie ich jetzt mittlerweile schon eine ganze Weile mache, gell? Da staunst du, wa? Fangen wir an, kommen wir mal zu The Long Dark im Allgemeinen. Habe mir einen Kanal erstellt, auf dem ich versuche, hinsichtlich des Story-Modus und der kommenden Episode 5 keinerlei Spoiler zu erleben. Hat seine Gründe. Habe Episode 2 bis 4 noch vor mir und die möchte ich auch nochmals erleben. Die ganze Geschichte. Warum dieser Kanal? Ich möchte in puncto Story Episode 5 keine Spoiler erleben. Leider ist es in der heutigen Zeit auf YouTube so, kommt etwas, wird es gestreamt, dann hast du zig Streams in stundenlangen Versionen oder Aufnahmen auf YouTube auf der Startseite. mit Titel, mit Spoiler im Titel und so weiter und so fort. Das möchte ich für mich selber vermeiden und möchte Episode 5 ohne Spoiler genießen. Genau. Wenn sie dann erscheinen wird, das weiß ich noch nicht. Keine Ahnung, je nachdem, wie ich für mich persönlich den Sendeplan auslege. Genau. Und zum Thema Sandbox habe ich nur eine Alternative gefunden. In der Videobeschreibung findet ihr einen Link zu meinem Zweitkanal, auf dem ich irgendwann ab August, September 2026 beginne, vorhandene Sandbox-Aufnahmen hochzuladen. Das Ausmaß der Aufnahmen, das du dir in etwa vorstellen kannst: Von Ende Oktober 2025 bis Anfang Februar 2026 circa 107 Stunden. Tendenz stark steigend. Ja, genau. Das Ganze hat aber nur einen Haken. Ich werde dir im Community-Tab Bescheid geben, wann's losgeht, werde dann aber den Link im Community-Tab zum Zweitkanal, wo das Ganze dann losgeht, mit euch teilen. Und dann geht's los. Episodenlänge bis zu 40 Minuten und die Videos werden aber alle 2 bis 4 Tage erscheinen. Hat auch seine Gründe. Du hast nichts davon, wenn etwas täglich erscheint, und ich will es nicht. Wie im Kanaltrailer-Video schon erwähnt, ist die alle 2 Tage ein Video-Lösung die beste Variante für dich und für mich. Genau. Das war's jetzt eigentlich mit diesem Video. Ich weiß, es ist sehr kurz geraten. Ich hab versucht, wieder mal mit Skript zu arbeiten. Da ich ja die 2-Stunden-Format-Videos zu Fallout 3 aus dem Programm genommen habe, rückt der ganze Neubeginn vom Kanal in den Juni. Genau. Keine Angst, es bleibt bei einem Sendeplatz, es bleibt bei alle 2 Tage ein Video. Ende Mai gibt's dann eine Zusammenfassung, ein Infovideo darüber, was kommen wird. Bitte nicht böse sein für sämtliche Entscheidungen gerade. Und ich hoffe, du hast trotz allem ein bisschen Spaß an der Geschichte. Fassen wir nochmal zusammen. In der Videobeschreibung hast du einen Link zu meinem Zweitkanal, der rein nur ab August, September diesen Jahres der Sandbox dienen wird. Dort lade ich alle Sandboxen hoch mit seinen kompletten Ausmaßen. Alle 2 bis 4 Tage wirst du dann dort ein Video sehen, um den ganzen Lernfortschritt, die ganze Lernkurve meinerseits in zig Varianten zu sehen. Genau. Also, liebe Grüße und wir sehen uns dann in einem weiteren Infovideo spätestens Ende Mai. Baba derweil.